2, 1, Ali, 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 Ali! Joe, de Gelle Bock ist mal wieder der Friedier. Letzo! Ja Mann, der Letzo ist mal wieder back in the business, so wie ihr es seht. Ich habe mir jetzt wirklich vorgenommen, immer probieren, alle Wochen ein Video rauszuhauen. Und darum bin ich gerade so richtig am Struggle, richtig happy, richtig motiviert. Und heute mal, seit langem mal wieder, machen wir ein Lersu Lieren. Und zwar über das Thema Alkohol. Also Freunde, wenn ihr gerne Alkohol trinkt oder mal möchtet wissen, was meine Meinung dazu ist, dann bleib jetzt unbedingt dran. Jetzt, was du noch machen kannst, du kannst jetzt noch unten zu den Kommentaren ein #Unity da und dann grüße ich dich eventuell im nächsten Video. Kannst du noch etwas dazu schreiben, was ich dazu soll sagen oder was du mir möchtest mitteilen in dem Sinn. Und sage jetzt mal, die vom letzten Video, wo ich das Video sage, die tue ich am Ende vom Video grüßen, also bleib unbedingt dran. Mal wieder ein bisschen Unity Weltmeister, nein, wie sagt man das, ein bisschen Unity Schlägerei am Ende. Und ja, was soll ich sagen, ausser, ich sage jetzt mal, wir reden jetzt über das Thema Alkohol, also let's go! Also Freunde, ich habe mir da ein Notizbuch geschrieben. Ich fange mal an, und zwar mit dem Konsum von Alkohol. Ich sage jetzt mal, was der Konsum von Alkohol angeht, bin ich relativ offen. Also ja, natürlich, ich bin jetzt gesehen, also ich bin 20, werde jetzt 21 und ja, ich weiss, du musst mir es nicht sagen, ich sehe aus wie 12 Jahre alt, frisch aus der Krabbelgruppe ausgebrochen, Alter. Ich weiss es, darum habe ich hier so das Undercover-Bärtchen, das ist einfach dazu da, dass, wenn ich ins Coop oder ins Migros gehe, ein Energy kaufe, dass ich nicht raus muss zeigen und darum ist das Bärtchen da. Aber rein vom Konsum her finde ich eigentlich Alkohol nice. Also, soll ich sagen, also Alkohol ist für mich so eine, ich trinke eigentlich fast nie Alkohol. Und ich finde, Alkohol ist manchmal noch relativ chillig, halt so, sag jetzt mal, zum Beispiel, wenn man Teller Stange oder wenn man irgendetwas zum Feiern hat, einfach so zum Anstoß, einfach so die gesellschaftlichen Bedingungen, wenn man das so kann sagen, finde ich so aber noch relativ gut und auch ich trinke ab und zu Alkohol, aber wie ich vorhin schon gesagt habe, eigentlich sehr selten, weil ich finde Alkohol nicht immer fein, kann man das so sagen. Das Einzige, was ich trinken kann, ist eigentlich Bier. Aber das ist auch so etwas, was man schnell verleidet, wo ich dann keinen Bock habe. Und das, was ich dann eigentlich wirklich geil finde, ist eigentlich Wodka. Wenn ich gerade schon da bei diesem Thema bin, das Video dient wirklich nur zur Aufklärung, also alle, die unter 18 sind, respektive unter 16, bitte nicht saufen, vor allem nicht vorher, weil es schadet halt dem Körper trotzdem sehr massiv. Und vor allem, wenn man noch jung ist oder jünger ist, kann das einem schon ein bisschen die Hirnzellen wegbräteln und dann sieht er dann so aus wie ich. Und ich glaube mir, das will kein Sau von euch, von dem her. Aber es geht eigentlich vor allem um das, ja. Rein vom Konsum her ist es eigentlich bei mir so, wenn ich trinke, dann saufe ich eigentlich nicht viel, sondern ich bin mehr so der, der so viel trinkt, dass ich es nochmal verleiden, der dann einfach lustiger, öffentlicher wird, ja genau, öffentlicher, der einfach dann offener wird und halt einfach allgemein so ein bisschen mehr Spass mit der Gruppe haben und so weiter. Ich bin mehr der, also das ist eigentlich genau mein Typ, den ich beschrieben habe, was ich aber noch dazu sagen, und zwar, ich bin so der, ich weiß nicht, ob ihr das kennt, aber wenn ihr auf einer Party seid, gibt es immer mindestens eine Person, mindestens immer eine Person, die einfach irgendwo in einer Ecke liegt und einfach der einfach komplett fortgeschossen ist vom Alkohol und ich bin einfach der, der das einfach feiert, denen zuzuschauen. Darum trinke ich eigentlich nie bis zum Absturz. Ich bin wirklich einfach der, der dort so seine zwei Bierchen in der Hand hat, die länger für ab und dann einfach die anderen zuschaut, wie sie abkacken. Das ist das Geilste vom Leben, wie die einfach da probieren, Scheiß machen und so weiter. Darum, das ist so ein bisschen mein Konsum, so ein bisschen meine Konsumart, wie man dem so schön kann sagen. Und ja, es ist einfach das Lustigste, einfach einem zuzuschauen oder einer zuzuschauen, der einfach gerade abgehackt und du verreckst vor Lachen. Alkohol hat natürlich auch einige Nebenwirkungen. Ich will jetzt da nicht zu fest dazu eingehen, weil ich bin kein Wissenschaftler, ich bin einfach in irgendeinem im Internet, der einfach irgendeinen huere Kabis erzählt, hier auf Berndeutsch. Und darum, aber ich würde natürlich vor allem auch Jüngeren oder solche, die halt jetzt zuerst einmal dürften Alkohol trinken, sage ich mir jetzt mal so, dass man halt einfach nicht gerade darauf einschießt, weil Alkohol hat mit der Zeit und halt mit der Menge auch sehr grosse Nebenwirkungen. Von Krebs bis weiss nicht was, ich müsste dann auch die Wikipedia-Seite für googlen und die Seite aufspannen wie eine Karte, weil die Liste ist schon sehr, sehr gross. Dann, meine Erfahrungen sind eigentlich so, ich bin eigentlich fast nie besoffen. Eben, wie ich es vorhin erwähnt habe, bin mehr einfach einer, der es echt gechillt angeht, der einfach, ich sag jetzt mal, Wenn ich an eine Party gehe, gehe ich nicht wegen dem Alkohol. Weil es gibt natürlich auch viele Leute, die wegen dem Saufen dorthin gehen. Und ich bin eigentlich das Gegenteil, ich gehe wegen den Leuten dorthin, wegen dem Spass, wegen den Ereignissen, wenn man es so kann sagen. Einfach das Zusammensein, wo ich bin gerne eine Person, ich bin eine Person, die gerne mit Leuten chillt, und darum gehe ich natürlich auch gerne irgendwie an Partys. Aber nicht wegen dem Saufen, sondern für euch mit allen anderen dort ein bisschen zu chillen, ein bisschen zu lachen, ein bisschen abzuhängen, was auch immer. Dank Corona ist das natürlich aktuell nicht so möglich, aber ich glaube, sobald Corona vorbei ist, gehe ich dort sicher mal wieder auf ein Pärtchen chillen, was auch immer. Und das ist natürlich eigentlich so ein bisschen das Schöne daran, aber wie gesagt, hat nichts mit dem Alkohol zu tun. Das ist natürlich eigentlich so meine Erfahrungen im Bereich eben Alkohol und so weiter. Ich will jetzt aber, wie gesagt, nicht gerade der Liter Fass wegsaufen, was auch immer, der gerade unter dem Fass steht, den Gring nachhexet, was auch immer. Hört auf, Alkohol saufen, und wenn, dann nur bedingt und nur in eurer Menge, die ihr vertragt, und nicht bis zum Loch, bis ihr da irgendwie, weiss doch nicht, Alter, bis zum, wie heisst der Hurenkrater? Ich weiss nicht, wie der Krater heisst. Tut euch mässigen, tut auf euch schauen, natürlich auch auf eure Freunde, Freundinnen, Kollegen, Kolleginnen, Familie, auf den Onkel, auf die Tante, auf die Mutter, auf den Vater, was auch immer. Tut euch da wirklich probieren, dran zu halten, weil Alkohol ist natürlich auch etwas, je nach Person wird man natürlich auch aggressiv und dann schadet man sich nicht nur selber, sondern natürlich auch noch anderen Personen, wenn man sie geht abschlagen. Und abgeschlagen dürfen natürlich nur Kühe werden. Das weisst natürlich du als #KüheUnity-Fan. Und jetzt kommen wir noch zu den #KüheUnity-Gewinner. Also, #KüheUnity for Life vom Akash, Akash Bratan, Alter, ich hoffe, ihr seht sich mal wieder, Ehrenbruder. #Unity vom Mario Enzler. Merci vielmals für die Kommentare, Alter. Und viel Spaß in der Unity Gang. Chilliges Video, #Unity, hahaha. Was soll ich mit dem, Alter? Aber auch merci dir, Michi. Alter, warte. Michi Din Ho. Ich kann gerade eben vorlesen, Alter. Es tut mir so leid, es tut mir wirklich leid, aber merci vielmals für die Kommentare. Willkommen in der Unity Gang. #Unity vom Noah Meyer, merci vielmals für die Kommentare, willkommen in der Unity Gang. Und auch noch einmal #Unity vom Sebastian Wittmer. Willkommen in der Unity Gang. Also, wie gesagt, noch einmal zum Sagen, wenn du im nächsten Video möchtest gegrüßt werden, dann gehst du jetzt unten nach in die Kommentare, schreibst #Unity her und dann schreibst du einfach irgendetwas dazu, was du gerne möchtest gesagt haben, und ich dann vorlesen, so gut wie es geht, weil meine Deutschkenntnis, eigentlich könnte ich gerade mit dem Maelo zurück ab in die Migros Club schon, Alter, der mit seinem Seislerdeutsch. Kuss geht auf jeden Fall raus. Und ja, das wäre es eigentlich gewesen. Leute auf Deutschkurs. Das wäre es gewesen. Geht jetzt unbedingt abonnieren. Und ja, das wäre der Lersu-Channel für die, die mich noch zuerst mal gesehen haben. Bis aufs nächste Lersu lernen. Ich wünsche noch einen Hilbe Morgen, Hilbe Mittag, Hilbe Abend, was auch immer. Hilbe miteinander. Und Bam! Ja, bravo. Noch ein bisschen Product Placement rein tun. Oh. Seht ihr da mein Bart, Alter? Da kommt langsam. Ja, bravo. Ah! Wir sind tausend, tausend, standhaft wie der Bruce Lee, Bruce Lee. Wir sind tausend, tausend, wer nicht abonniert, ist einfach grusig. Wir sind tausend, tausend, das ist meine Kühe Unity Musik. Wir sind tausend, tausend, wer nicht abonniert, ist einfach grusig.